Okay, dieser Rachon macht jetzt Sturm auf den Streets, ist angepisst, denn ich hab seine Mutter gefickt. Und ich hab zwar gesagt, ich werd's nicht sagen zum Schutz vor Krankheiten, doch habe Kondome benutzt. Und wenn der Hund so mich nochmal schief anschaut, lach ich ihn aus, denn ich weiß, ja, er schiebt der Lauch. Benutze ich Autotune, weil ich gerade pranke. Rachon macht das denn erst, KMN-Fan. Und falls du noch Feature bist, du besser nicht weg, oder? Ich und Lilly machen dich zum Diss-Track. Diesen Dave hat sein Autismus schwer gefickt, denn er fragt sich nach Rachon Lenz, warum hat er mich jetzt gedisst? Und verrate sie mich, dieser auriges Fan. Und will ihn unbedingt in seiner Autisten-Gang. Aus FJDN macht er fick jeden dieser Neger, und da er schwarz ist, glaub ich, hat er da eher drum gebeten. Ja, ja, kann ich Double Time nicht singen, nicht reiben. Dann verrat mir doch mal, warum ich alle hier feiern. Mein Vorbild ist keiner, hat mein eigenen Style. Dein Vorbild bin ich, denn du feierst mein Style. Hab ich schon erwähnt, ich jage Aurik die Misthöhle, und der verzieht sich dann ins Haus wie eine Schildkröte. Jetzt mal im Ernst, der Typ sieht aus wie ein Hundefuck. Und ich red nicht von Tunneln, doch ich bin sein Untergang. Warum muck doch, wenn ich komme, dann sucht der Pisser das weiter und sein hindert wie Audiospruch ein wenig Bandbreite. Dass der Spaß was nicht checkt, ist er wahrscheinlich, denn sein Hirn kann Disses nicht verarbeiten. Ich kann keine Tracks machen, ohne zu dissen. Doch vielleicht macht das ja Spaß, diese Mongos zu ficken. Und ich soll mal andere Rapper punchen, erklär's mir ausführlich. Währenddessen gehe ich deine Schwester flanken. Jeder Track schlägt ein wie die Bomben in Oslo. Zwar kein Cent durch Mucke, doch Rachons Tod geht auf mein Konto. Zerleg jeden Rapper nebenbei. Nebenbei. Und schieß dich Opfer weg. Remix-Style. Baller Silben in den Takt. Wie Projektile. Der Rap von Dave, dem Nuttensohn, zählt zur Homoschiene. Zerleg jeden Rapper nebenbei. Nebenbei. Und schieß dich Opfer weg. Remix-Style. Dieser Raum ist grün. Ja, das ist wahr. Ich will aber zurück in den blauen Raum. Was, hat er einen Schock oder was? Möglicherweise ist er geistig behindert. Ich mag den blauen Raum. Wajamunakoi glitli abi. Schau dir mal den Spasti an. Sowas passiert also, wenn man Autotune benutzt. Wajamunakoi, das erinnert mich schon an diesen Rarun, halt alles dieselbe Spasti-Familie. Saurig, der Penner, kann mir gerne mal beim Beatsbauen helfen, denn ich find bei Fruity Loops kein Hurensohn-Sample. Eigentlich hätte ich mir den Rassismus erspart, doch du machst Trap und Trap-Rapper gehören vergast. Sag ich, Saurig ist scheiße, sagt ihr, das stimmt schon. Und man kann nicht leugnen, dass jede dieser Lines auch zutrifft, ja. Denn du siehst aus wie ein Pudel mit Down-Syndrom, was zeigt, du bist lediglich ein Hund, nicht nur weil du Blue bist. So mancher Rapper will hier jetzt krank rhymen, doch Flow ist für euch zu schwer, also rappt ihr in ein Achtel-Time. Bei den ganzen Tracks von diesen Opfern wirklich, doch durch Glied Lila siehst, wird selbst der Christchurch-Shooter Gottes fürchtig. Kinder als bei Columbine. Hier sogar noch Platz für eine Passage. Zeigt euch das nicht, was ihr denn für Opfer seid. Und jetzt brauch ich doch irgendeine nice Line zum Schluss. Rarun, du scheiß Autist, bring ich einfach um. Stimmt, dass irgendein Semit den Rarun Track gestrikt hat. Gestrikt hat. Doch der Spaß hat sich noch nicht erhongen. Also machen wir weiter. Machen wir weiter. Dieser Dave macht immer noch keinen Track, weil er nach unserem geweint hat. Geweint hat? Doch der Spaß, die hat sich immer noch nicht umgebracht. Also machen wir weiter. Machen wir weiter. Scheiß mit den Jungs, liebe Jungs, die Jungs sind heiß. Anyway, 2019, erste Disses gehen raus, denn auch dieses Jahr käme Aaron mit einem Chromosom weniger aus. Dave sein Track noch immer nicht am Start und disst Sascha Dave, sagt er bitte nicht zu hart. Dave macht keinen Text ohne Ghostwriter und der Nebel in seinem Cock ist selbst ein Bleistift breiter. Und nach dem Track wirst du von uns zusammengeschlagen. Triffst du dich mit Aaron, werden wir euch zusammenschlagen. Dave, das Opfer, macht jetzt Autotune-Rap
und fast so behindert wie sein Handicap. Frage mich bis heute, wie viele Chromosome Aaron zählt. So viele Spastis gedisst, nur noch einer fehlt. Wie kann man seine Zeit so verschwenden? Aurik, du machst Trap und Trap-Rapper sind keine Menschen. Bei dem Track muss ich nach dem Sinn suchen, aber sag mir, steht FJDN für Fick die Juden? Stimmt, dass irgendein Semit den raren Track gestrikt hat. Doch der Spaß hat sich noch nicht erhongen, also machen wir weiter. Dieser Dave macht immer noch keinen Track, weil er nach unserem geweint hat. Doch der Spaß, die hat sich immer noch nicht umgebracht, also machen wir weiter. Shoutout geht raus an diesen Aubeck. Ich hab gehört, dass sich immer noch nicht errungen. Tja, da müssen wir das wohl jetzt ändern. Guck, jetzt geht es mit dem Rubeck bergab. So als hätte ich die Bremsen seines Rollstuhls gekappt. Tja. Für diese ganzen Spinner wirke ich zu exzentrisch. Denn steh ich vor euch, rennt ihr schneller weg als Wolf, wenn er einen Cent kriegt. Geht ihr mal lieber weiter vom Staat das Hartz-IV beziehen. Denn ihr seid wie geleaste Boote. Was? Semiten. Sagt jemand, ich zahl Schutzgeld, ist das mieser Fake. Das Geld, das ich mache, es ist schwarz wie dieser Dave. Nur Spaß, ich mach kein Player-Rap. Das wär schon traurig, ja. Aber immer noch authentischer als der Shit von Aurik. Und sie haben schon, ja, vor den Disses Angst. Hab, wenn wir uns treffen, lieber vor den Stichen Angst. Bam. Na komm zum Level Beef mit der braunen Bedrohung. Hä? Ich frag's so in den Raum, doch alle schauen sich bloß um. Schauen zittert auf den Boden, wollen nie was gesagt haben. Denn sie wissen, alles nach dem Diss-Track wäre posthum. Raron ballert meine Tracks jetzt schon per Repeat. Denn sein Psychiater empfahl eine Schocktherapie. Und bei Dave muss man sich fragen, sag mal, kontert der nie? Diese Hundesöhne, alles Unehrenmänner. Und wer behauptet, dass das Chromosom-Thema out ist? Nur Dave. Aber der ist ja auch ein Autist. Das Raron mit nur drei Leben kann ich schon erstaunlich. Diese Hundesöhne, alles Unehrenmänner. Bin OG geblieben, ja. Immer noch this is en masse. Und warte bis heute noch, dass irgendjemand mal kontert. Doch Dave, der Spasti, ist nicht das Battlen gewohnt. Und ich glaub, er und dieser Raron sind dieselbe Person. Denn da sind nur Parallelen aufzufinden, ja. So wie zwischen deiner Freundin und einem Waifu-Kissen. Und man sieht Dave öfter mal chillen in der Sonderschule mit seiner Crew, nämlich Raron und Aurik, dem Mongo-Pudel. Raron machte dumm. Heute ist der tot. Dave's Part war scheiße, von dem Diss hat der sich nie erholt. Raron kriegte Beef, heute steh ich vor ihm und der stottert schon. Dave kriegte Beef, heute bettelt er um Kollabo. Kann mich nur auf mich verlassen, weil keiner loyal ist und bei der ersten Gelegenheit auf Moral fickt. Deshalb zögere ich nicht, per Diss-Track Leben zu beenden. Scheiß mal auf Behindy-Lines, im Herzen seid ihr Untermenschen. Raron ballert meine Tracks jetzt schon per Repeat. Denn sein Psychiater empfahl eine Schocktherapie. Und bei Dave muss man sich fragen, sag mal, kontert der nie? Diese Hundesöhne, alles Unehrenmänner. Und wer behauptet, dass das Chromosom-Thema out ist? Nur Dave. Aber der ist ja auch ein Autist. Das Raron mit nur drei Leben kann ich schon erstaunlich. Diese Hundesöhne, alles Unehrenmänner.
schreib mich wegen Feature an und folg mir auf Twitter, doch machst du Trap, schlag ich dich, guckst du mich an, sofort behindert. Twitter. Die ganzen Spasten, alles halt nur abgefuckte Lauchkinder. So wie dein Part raschelt, war beim Einrappen wohl ein Gewitter. Oder du rappst einfach scheiße, kann auch sein. Will ich Klicks, mach ich wie jeder andere Standard-Scheiß. Vor 9 Monaten mit einer Ansage an Dave gestartet, kurz darauf jeden Autisten IGB begraben. Lobo-Bande von Tag 1 an den Support im Nacken, ja. Und mit jedem Track diverse Opfer hochkant klatschen. Raron, wir haben dieses Opfer erledigt. Und er mit seiner Reaktion nur jedes meiner Worte bestätigt. Mit Gliedli Abi am Start, schon seit Song 1. Und schreibst du endlich deinen Text, kommt auch der nächste Track online. Kleiner Spaß, aufgepasst, ich rap's da grad nur paar Parts. Doch treff ich Aaron auf der Street, schlacht ich den Bastard dann halal. Ja, glaubt mir, alle meine Texte sind nur Spaß. Und treff ich Raron, dann mach ich den dummen Wichser kalt. Diese Hook klingt scheiße, denn ich kann nicht singen. Und recorde das hier nur, weil ich ein Spasti bin. Ja, glaubt mir, alle meine Texte sind nur Spaß. Doch hab's noch nicht so nötig, dass ich Dave nach Feature frag. Ich könnt ja auch nochmal Autotune in die Hook bringen. Moment mal, ich könnte mich auch einfach umbringen. Was für Abi-Ficker, ich schreib lieber weiter Text und brauchte immer nur mich, aber sicher keine Menschen. Und die Tracks sind Beleidigung, ach echt schade, na dann zeig mir die Rechtslage, wenn ich dich wegschlage, zeig ich dir meine Rechte. Ich geb zu, dass ich keinen Plan vom Track schreiben hab, ja. Und die ersten Disses musikalisch echt scheiße waren. Doch ihr habt keinen Plan, nee. Zu welchem Zweck ich das mach. Denn keiner kann sagen, ein Track war textlich sehr schwach. Und letzten Endes will ich sagen, dass es zweckmäßig war. Denn wenn ich den Kopf von Rarons mal auf den Bettkante klatsch und anschließend seine Femme mit dem Messer abschlacht, will ich sehen, wie man ihm vom Boden des Kellers abkratzt. Und es wird wohl nie wer sagen, deine Technik war krass. Doch das juckt mich nicht, weil ich die Track für Texte gerade mach. Und jedes Mal, wenn du dein Maul aufreißt, dann konterst du nur ziemlich weg. Ein Diss-Track von dir ist und bleibt ein Sonderschulmusikprojekt. Ja, glaub mir, alle meine Texte sind nur Spaß. Und treff ich Raron, dann mach ich den dummen Wichser kalt. Diese Hook klingt scheiße, denn ich kann nicht singen. Und recorde das hier nur, weil ich ein Spasti bin. Ja, glaubt mir, alle meine Texte sind nur Spaß. Doch hab's noch nicht so nötig, dass ich Dave nach Feature frag. Ich könnt ja auch nochmal Autotune in die Hook bringen. Moment mal, ich könnt mich ja auch einfach umbringen. Ja, glaubt mir, alle meine Texte sind nur Spaß. Ja, glaubt mir, alle meine Texte sind nur Spaß. Sind nur Spaß. Sind nur Spaß. Ich fick deine Mutter. Ich hoffe, dass das für euch innovativ genug war. Die ganzen Pisser machen mir auf Rap-Kritiker. Und nach einem Punch von mir macht ihr einen Backflip, ihr Wichser. Bam. Und sind nach paar Schlägen von Basie für immer behindert. Und dann erklären mir nochmal, dass meine Technik nur Mist war. Hä? Treff ich Dave, dann werden vielleicht Weedblunts gebaut. Aber vielleicht wird er auch nur aus dem Manglerhut gehauen. Und ich wirke aggressiv gerade. Ja. Denn ich verspreche, ich kill jeden Penner, der Beef startet. Dieser Raron hat's gewagt, große Fresse zu haben. Macht er jetzt sein Maul auf dann, um zu betteln um Gnade. Wichser. Die Gang hinter mir steht, ist Tatsache. Du hast Rückenprobleme, nicht nur wenn dein Vater dich zu hart in den Arsch ballert. Für ein Treffen mit Dave suchst du Kondome, was für ein Spaß. Doch ist es klar, dass dir nur ein extra Small 1 passt. Ich kann jedem beweisen, dass alles stimmt, was ich rappe. Und zweifelst du daran, gibt es einen Tritt in die Fresse. Alles, was ich rappe, müsst ihr ernst nehmen. Denn ihr seid alle Rarons, ihr könnt das alles eh nicht verstehen. Ich kann jedem beweisen, dass alles stimmt, was ich rappe. Und zweifelst du daran, gibt es einen Tritt in die Fresse. Alles, was ich rappe, müsst ihr ernst nehmen. Denn ihr seid alle Rarons, ihr könnt das alles eh nicht verstehen.
dass der Track gegen Raron ging, war ihm nicht klar, denn er dachte sich, hä, mein Nachname beginnt doch gar nicht mit A. Ich wusste schon immer, dass er nicht das hellste Licht war, doch wenn Raron nach dem Track vom Hochhaus springt, ist er dann Inder. Und glaub mir, es ist kein Zweckreim, wenn ich sag, dass man dich als Raron AKA Crossdresser kennt, nein, nein. Denn du verkleidest dich als Frau wie ein Opfer. Und warum heißt du rückwärts Nova? Hä? Ich werd kurz mal taktlos im Track, wenn ich mit Punches schieß. Für Dave heißt taktlos, er versucht zu flowen auf dem Beat. Du bist kein OG, mach hier nicht den Gangster-Rap-Neger, nur weil die Mucke, die du hörst, schwärzer ist als Nelson Mandela. Manuel, mach mal die scheiß Musik aus, das stört, Bro. Dein Rap wirkt durch deine Herkunft nicht wie Oldschool, sondern Worksong. Mega. Und was soll ich sagen? Am Ende bleibst du doch gay. Ich schau dir ins Gesicht, Ricardo Milos Cosplay. Ich kann jedem beweisen, dass alles stimmt, was ich rappe. Und zweifelst du daran, gibt es einen Tritt in die Fresse. Alles, was ich rappe, müsst ihr ernst nehmen. Denn ihr seid alle Rarons, ihr könnt das alles eh nicht verstehen. Ich kann jedem beweisen, dass alles stimmt, was ich rappe. Und zweifelst du daran, gibt es einen Tritt in die Fresse. Alles, was ich rappe, müsst ihr ernst nehmen. Denn ihr seid alle Rarons, ihr könnt das alles eh nicht verstehen. Ska City Bitch, die Raron Aubik Leichenschändung. Für jeden dummen Spruch kriegt der Bastard seine Rechnung. Hab ihn letztens in der Booth gesehen, wie er einen Part macht. Mit Anglerhut, Rucksack und Autotune-Plug am Start. Der Bastard nimmt einen Konter auf und wenn er das nicht will, baller ich ihn Ritalin und werd ihn dazu zwingen. Und ich würde ihn mit meinem Basie behindert boxen. Doch bei DM hat das schon der Inzest übernommen. Und dein Gruß geht raus an dich, kleinen Spasti-Kind. Nimm keinen Namen, mal so red dir einfach ein, ich mein dich nicht. Kritisiert meine Tracks, aber selber keine Eier haben. Halt die Fresse, dieser Nuttensohn kann nur Scheiße labern. Machst du gegen Paul, obwohl du weltenschlechter bist. Deshalb sagst du, wenn ich nach einem Feature frage, besser nicht. Halt die Fresse, Hurensohn, du hast keine Ahnung. Vorsicht jetzt, denn von mir gibt es keine zweite Warnung. Ska City Bitch, den Weg pflastern Rapperleichen. Steig über sie drüber, denn ich will nicht auf der Strecke bleiben. Ska City Bitch, mein Imperium steigt auf wie Horus. Straight Rap Statement, Ska City braune Bedrohung. Ska City Bitch, den Weg pflastern Rapperleichen. Steig über sie drüber, denn ich will nicht auf der Strecke bleiben. Ska City Bitch, mein Imperium steigt auf wie Horus. Straight Rap Statement, Ska City braune Bedrohung. Ich sag, meine Double Times sind scheiße. Kann sein, dass du dumm bist, bei dir versteht man auch Halftime nix so krass, wie du nuschelst. Und du willst dich nicht blamieren, was ein lustiger Spaß. Ist ja nicht so, als hättest du das mit deinem Part nicht gemacht. Wollte ich auf dem Track nicht dissen, weil du langweilig bist. Doch wenn du dumm machst, heißt das, dass du Punchlines abkriegst. Und ist echt unfassbar, wie schwarz dieser Dave ist. Deshalb tagge ich die Districts gegen ihn mit Interracial. Jeden dummen Hurensohn, der mockt, träum ich beiseite. Ehrenlose Hunde, alles nichts als scheiß Neider. Wer von euch rappt so und verbessert sich immer? Selber nichts geschissen kriegen, aber kritisieren, na sicher. Und warum braucht jeder Spaß für seinen Part so lange? Dank den Hunden, dass ich nicht mehr Features auf dem Album habe. Scheiß auf alle, geh meinen eigenen Weg. Und hör nicht auf, bis Rarons Nachruf in der Zeitung steht. Ska City Bitch, den Weg pflastern Rapperleichen. Steig über sie drüber, denn ich will nicht auf der Strecke bleiben. Ska City Bitch, mein Imperium steigt auf wie Horus. Straight Rap Statement, Ska City braune Bedrohung. Ska City Bitch, den Weg pflastern Rapperleichen. Steig über sie drüber, denn ich will nicht auf der Strecke bleiben. Ska City Bitch, mein Imperium steigt auf wie Horus. Straight Rap Statement, Ska City braune Bedrohung. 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 On the track.
Ja man, das Fick lustig ist ja alles nur Spaß, aber würd ich einmal Retalk bringen, werdet ihr alle am Arsch. Ihr habt doch noch nicht mal im Ansatz einen Plan, was meine Zeilen bedeuten, Hauptsache ich mache paar Parts. Der Track widersprüchlich scheint, aber nein, doch was sag ich, ihr schickt noch nicht mal die einfachsten Lines. Was soll ich weiter dissen, verschwendete Parts, ich hab auf der EP schon alles zu den Pernern gesagt. Warum muss ich wohl so lange Pause machen, fuck, ihr wirkt auf mich legit wie einen Haufen Affen. Du kannst fragen, was der Text soll und weiter bohren, doch wer mit Fragen anfängt, hat längst verloren. Ich hab auch mal gefragt, aber hat keinen Sinn, scheiße, scheiße und es sieht nur, dass es scheiße ist. Warum sind alle Menschen nur so lächerlich, wenn ich an diesem Text zweifle, steche ich mich. Warum ist auf einmal jeder Rapper will einen Song schreiben gehen, doch frag mich zwei Tage später, ob ich den Track offline nehme. Wer von euch ist Ehrenmann und steht zu seinem Shit? Lass ich Glitli außen vor, bin ich mir sicher, dass ich keinen finde. Und Real Talk, ich saß mit Aaron am PC lange vor dem ersten Track, denn die Sticheleien von Dave hatten das Opfer schwer verletzt. Wollte Rapper spielen, denn er hatte unter den Freunden zu leiden und ich fing an, seinen Text ghostzuwriten. Denn er war so schlecht, das glaubte man nicht. Die eine Hälfte schrieb ich, die andere klaute er sich. Und jetzt macht er dumm gegen mich als Mensch und Rapper, obwohl ich ihm helfen musste, weil er selbst zu schlecht war. Hat den Track nie gemacht, denn dafür fehlt ihm der Schwanz, sollte besser nicht dumm machen, doch dafür fehlt ihm der Verstand. Und nach allem, was ich mache, so ein Haufen Scheiße und da wundert's wen, wenn ich sage, ich vertraue keinem. Ist doch nutzlos, mit euch Pissern zu reden, offensichtliche Message, doch die verstehen den Track nicht. Ist doch nutzlos, bringt mir nichts als Probleme, meine kleinen Texte ernst, aber ihr Idioten, check's doch nicht. Nutzlos, kann ihn niemand verstehen, ihr könnt alle eure coole Kritik stecken lassen, wollt mit mir reden, aber könnt euch sprechen sparen, mein Reflex sagt mir, euch wegzuklatschen, so wie Kellerasse. Aber ist schon nice, wie viel Ahnung jeder hat, du und deine Probleme, scheiße ist dein Leben hart. Aber egal, ich spiel weiter den Clown, der auf Rapper macht, damit ihr so tun könnt, als ob ihr irgendwas besser macht. Als ob ihr nicht nur einer von vielen seid, und dafür, dass ihr lacht, tut ihr mir so richtig leid. Das hier ist das Ende, alles was auf der EP folgt, ist kein Comedy-Rap, das ist einfach nur Real Talk.